Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Geheimnis des Heiligen Geistes sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Ich darf Sie alle herzlich begrüßen zu unserem Online-Gottesdienst am Sonntag, heute am Hochfest der Heiligen Dreifaltigkeit. Dieses Fest stellt das Geheimnis der heiligsten Dreifaltigkeit und zugleich der Dreieinigkeit in der Mitte des Feierns. In Unterschied zum Rätsel, das man lösen kann, muss man mit einem Geheimnis immer wieder umgehen, immer wieder damit leben, das Geheimnis bewohnen, damit er sich erschließen kann. Und er, der Dreifaltige selbst, muss sich uns erschließen. Wir können nicht erzwingen, wir können nur wachsam auf ihn hören. Aber das müssen wir auch wachsam auf ihn hören, nur so kommen wir dem Geheimnis näher. Im Kyrie rufen wir ihn in unsere Mitte. Nachlass, Vergebung und Verzeihung unserer Sünde gewähre uns der allmächtige und barmherzige Gott. Amen. Lasset uns beten. Vater im Himmel, der du warst vor allem, was wir uns vorstellen und erdenken können, dessen Wort alles schuf und ins Leben rief. Du sandest uns in Jesus Christus dein Wort in die Welt, damit er uns ein Beispiel für ein Leben nach deinem Wort gab. Er blieb deinem Wort treu im Leben und Tod. Dein Wort rief ihn in die Auferstehung. Und als er zu dir zurückkehrte, schenkte er uns die Zusage deiner liebenden Kraft, den Heiligen Geist, dass wir uns in unserem täglichen Leben spüren,
dass dieses große Geheimnis einer dreifaltigen Vielfalt auch in uns und unserer Zeit lebendiges Wort ist. Das erbitten wir durch Christus, unseren Bruder und Herrn. Amen. So hören wir die erste Lesung aus dem Buch Deuteronomium. Mose sprach zu dem Volk: Forsche einmal in früheren Zeiten nach, die vor dir gewesen ist, seit dem Tag, als Gott den Menschen auf der Erde schuf. Forsche nach vom einen Ende des Himmels bis zu anderen Ende. Hat sich je etwas so Großes ereignet wie dieses? Und hat man je solche Worte gehört? Hat je ein Volk einen Gott mitten aus dem Feuer im Dornen sprechen hören, wie du ihn gehört hast und ist am Leben geblieben? Oder hat ein Gott es ebenso versucht, zu einer Nation zu kommen und sie mitten aus einer anderen herauszuholen unter Prüfungen, unter Zeichen, Wunden und Krieg, mit starker Hand und hocherhobener Arm und unter großen Schrecken, wie es der Herr, euer Gott, in Ägypten mit euch getan hat, vor deinen Augen? Heute sollst du erkennen und dir zu Herzen nehmen, Jahwe ist der Gott im Himmel droben und auf der Erde unten, keiner sonst. Daher sollst du auf seine Gesetze und seine Gebote, auf die ich dich heute verpflichte, achten, damit es dir und später deinen Nachkommen gut geht und du lange lebst in dem Land, das der Herr, dein Gott, dir gibt für alle Zeit. Worte des heutigen Lesung. Dank sei Gott. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, O Herr. In jener Zeit gingen die 11 Jünger nach Galiläa auf den Berg, den Jesus ihnen genannt hatte. Und als sie Jesus sahen, fielen sie vor ihm nieder, einige aber hatten Zweifel.
Da trat Jesus auf sie zu, sagte zu ihnen, mir ist alle Macht gegeben im Himmel und auf Erde. Darum geht zu alle Völker und macht alle Menschen zu meinen Jüngern. Tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes und lehrt sie alles zu befolgen, was ich euch geboten habe. Seid gewiss, ich bin bei euch alle Tage bis zum Ende der Welt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Geschwister im Glauben, das Fest der heiligen Dreifaltigkeit führt uns an die Grenzen unserer Möglichkeit, von Gott zu reden. Mit Bildern und Symbolen können wir uns ihm annähern. Seine Unfassbarkeit gibt uns aber auch die Möglichkeit, immer wieder Neues an ihm zu entdecken. Kennen Sie das Gleichnis von den blinden Männern und dem Elefanten? 3 blinde Männer begegnen einem Elefanten. Sie ertasten ihn an unterschiedlichen Körperstellen, um zu begreifen, worum es sich handelt. Der Blinde, der das Bein befühlt, sagt, dass ein Elefant wie eine Säule sei. Der den Schwanz befühlt, dass ein Elefant sich wie ein Seil anfühle. Der den Rüssel befühlt, dass ein Elefant Ähnlichkeit mit einem Ast haben. Der das Ohr befühlt, dass ein Elefant wie ein Handfächer sein müsse. Da sie sich nicht einigen können, wer von ihnen denn nun recht hat, wenden sie sich einer Weise. Dieser erklärt ihnen, ihr habt alle recht, aber es gibt einen Grund, warum einer von euch anders erklärt. Jeder von euch hat einen anderen Körperteil des Elefanten berührt. Am Dreifaltigkeitssonntag erinnern wir uns daran, dass wir wie die Blinden aus dem Gleichnis dastehen, wenn wir versuchen wollen, Gott zu beschreiben. Jede Gotteserfahrung, die wir in unserem Leben machen, zeigt, wir erfahren und erleben Gott immer nur in einem kleinen Ausschnitt, aber nie in seiner wirklichen Größe und Ganzheit. Gott ganz verstehen zu können, ist unmöglich. Die Aussage der Dreifaltigkeit Gottes, Gott ist einer in 3 Personen, Vater, Sohn und Heiliger Geist, ist ein Beispiel dafür. Die christliche Lehre von der Dreifaltigkeit Gottes bringt zum Ausdruck, mit menschlichem Verstand ist nicht zu verstehen, wie das logisch zusammengehen soll. Ein Gott in 3 Personen. Die biblischen Texte verwenden Symbole und Bilder, wenn sie über Gott etwas aussagen wollen. Und jedes Bild oder Symbol aber zeigt uns eine andere Wirklichkeit, einen anderen Blickwinkel dieses unbegreiflich großen Gottes. Die Wolke und die Feuersäule, der brennende Dornbusch, die Taube, das Wasser des Lebens, der Weinstock,
die Tür, das Brot, das Manna, das leise Säuseln, der Atem, der Sturmwind, Feuerzungen, das Herz, der gute Hirte. Alles Bilder, die uns erahnen und erleben lassen, wie Gott ist, die uns aber ebenso deutlich machen, dass dies alles immer nur Ausschnitte sind, Mosaiksteine, die letztendlich nur darauf hinweisen, dass Gott trotz allem der ganz andere bleibt, der Unbegreifliche, nie ganz verstehbar. Gott wird von uns in diesen 3 Personen angebetet, die eine Einheit, ein Ganzes bilden. Gott ist vielfältig. Er ist Schöpfer der Welt und wir dürfen ihn mit Jesus Worten Vater nennen. Er ist uns Bruder geworden in Jesus, der die menschgewordene Liebe Gottes ist. Und er ist unser Beistand. Gottes Geist wirkt in der Welt, auch wenn er nur schwer bzw. nicht zu fassen ist. Und dieser Gott ist keiner, der sich aufzwängt. Er bietet sich an. Deutlich wird dies, wenn Gott zu Mose sagt, ich bin der, ich bin da. Er ist personifizierte Liebe Gottes. Darum sagt Jesus, Vater, die Menschen haben erkannt, dass du mich gesandt hast. An diesen Gott zu glauben, ist nicht langweilig, sondern etwas unglaublich Spannendes. Gerade der Sonntag, in dem wir den dreifaltigen Gott in den Mittelpunkt stellen, macht uns das deutlich. Ein jeder kann immer wieder etwas ganz Neues bei Gott entdecken. Und dieses Gottsuche ist es, die den Glauben lebendig erhält. Niemand ist fertig mit seinem Glauben. Es gibt darin Irrwege und Umwege, Durchschrecken und Krisen, aber auch Wunder, Ruheorte, breite Straßen und manchmal sogar Quantenströme, die uns begreifen lassen, für wenige Sekunden wenigstens, dass Gott da ist, ganz nah, intensiv spürbar. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.
zu deinem himmlischen Vater gebetet. Auch wir wollen es durch unsere Bitten vor den Vater im Himmel tragen. Für alle Menschen mit schwachem Selbstbewusstsein, dass sie ihren Wert erkennen, wenn sie sich vor ihr geliebt wissen. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Für alle Freunde und Ehepartner, dass sie eine gesunde Eigenliebe mitbringen und den geliebten Menschen Stütze und Halt geben zu können. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Für alle Menschen, die an Gott glauben, aber die christliche Rede von dreifachigen Gott nicht teilen können, zeige dich ihnen in deiner Größe und Unbegreiflichkeit. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für unsere Verstorbenen. Nimm sie auf in dein Reich. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Großer Gott, du bist Liebe, bist ich und du und schenk uns die Freude am Dialog mit allen Wesen, die uns als du begegnen. Hilf uns dir zu vertrauen, auch wenn wir vieles mit unserem Verstand nicht erfassen können. Das erbitten wir durch deinen Sohn, Christus, unseren Herrn. Amen. Lasst uns beten. Brot und Wein hast du, Gott, erschaffen für unseren Hunger, für das Fest des Lebens. Mit Brot und Wein hat Jesus das letzte Mal gefeiert. Seine Liebe verschenkte er. Er gab sich selbst, dein Geist verwandelt alles. Brot und Wein, wir schmecken Jesus. Schenke uns die Gemeinschaft mit dir, heute an deinem Altar, morgen deinem Reich. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unseren Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Mit deinem eingeborenen Sohn und dem Heiligen Geist bist du der eine Gott und der eine Herr, nicht in der Einigkeit einer Person, sondern in der drei Personen des einen göttlichen Wesens.
was wir auf deine Offenbarung hin von deiner Herrlichkeit glauben, das bekennen wir ohne Unterschied von deinem Sohn. Das bekennen wir vom Heiligen Geiste. So beten wir an den Lobpreis des wahren und ewigen Gottes, die Sonderheit in den Personen, die Einheit im Wesen und die gleiche Fülle in der Herrlichkeit. Die glauben die Engel und Erzengel, die Cherubim und Seraphim. Wie aus einem Munde preisen sie dich Tag und Tag und singen auf ewig das Lob deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Der Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen den Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte dann, sprach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wieder und reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deine Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und die Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deine Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Felix, die Gemeinschaft der Bischöfe, Priester und Diakonen, allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Gedenke unserer verstorbenen Brüder und Schwestern, nimm sie und alle, die dein nahe aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, bewahre dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, alle Heiligen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir die Glauben weisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes,
alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wir haben den Geist empfangen, der uns zu Kinder Gottes macht. Darum wollen wir gemeinsam beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe in deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Unser Herr Jesus Christus hat den Heiligen Geist gesandt, damit er die Kirche aus allen Völkern in Einheit und Liebe zusammenführe. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Seht Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du mein Wesen unter meinem Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Weil ihr Söhne seid, sandte Gott den Heiligen Geist seines Sohnes in eure Herzen, den Geist, der ruft, aber Vater.
Lasst uns beten. Vater im Himmel, in vielfältiger Weise willst du dich uns zu erkennen geben und unser Leben begleiten. Es bunt, vielfältig und lebenswert machen. Du willst Antrieb für unser Leben sein, zu unserem Wohl und zum Wohl aller. Dafür danken wir dir und bitten dich, bleibe bei uns, wenn wir jetzt wieder in unserem Alltag gehen, und lenke du unsere Schritte. Dir sei Lob in Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Es segne uns der Vater, der uns und die ganze Schöpfung ins Leben rief. Es segne uns der Sohn, der mit uns dieses irdische Leben teilte und dem alles Menschliche vertraut ist. Es segne uns der Heilige Geist, der Ansporn für unser Leben ist. Und so segne und behüte uns der dreifaltige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Wünsche ich Ihnen einen gesegneten Sonntag. Geht in Frieden. Dank sei Gott, dem Herrn.